Hallo und willkommen. In diesem Video machen wir ein Abendprotokoll mit Psychopunkten für den Kiefer. Es ist hilfreich, wenn du Spannung an den Seiten des Gesichts spürst, die Zähne zusammenbeißt, den Kiefer anspannst oder abends mit einem starren und müden Kiefer ankommst. Es ist eine langsame und sanfte Praxis, die dir helfen soll, den Bereich vor dem Schlafengehen zu entspannen, ohne etwas zu erzwingen. Bevor wir beginnen, ein kurzer und wichtiger Hinweis. Wenn du starke Schmerzen, eine Kiefersperre, schmerzhafte Klickgeräusche, eine frische Verletzung, starke Zahnschmerzen oder ein akutes Zahnproblem hast, brauchst du eine professionelle Abklärung. Dieses Video ist eine Selbsthilfepraxis bei stressbedingter Kieferspannung und Zähnepressen. Arbeite in diesem Bereich immer sanft. Am Kiefer braucht es keinen starken Druck. Auch hier gilt der Leitsatz: klarer Druck, aber gut aushaltbar. Und noch etwas Wichtiges. Lass während der Praxis den Mund weich und beiße die Zähne nicht zusammen. Wenn es hilft, lass die Zunge entspannt liegen. Wir beginnen mit einem Moment der Zentrierung. Lege die Handflächen auf die Wangen, an die Seiten des Gesichts oder auf den Kieferbereich, dort wo du den Kontakt am besten spürst. Nicht drücken, nur die Hände aufliegen lassen. Atme langsam ein und sanft aus. Noch einmal. Lass den Kiefer weicher werden. Wenn du möchtest, kannst du die Zähne ganz leicht voneinander lösen. Ganz natürlich, ohne den Mund weit zu öffnen. Jetzt gehen wir zum Kiefermuskel, dem Masseter, an der Seite des Gesichts, zwischen Jochbein und Kieferwinkel. Lege die Fingerspitzen in diesen Bereich und suche einen Punkt, der sich etwas empfindlicher anfühlt. Wenn du ihn findest, gib einen leichten bis leicht mittleren Druck und bleib dort etwa 10 bis 15 Sekunden. Atme langsam. Denk daran, weniger Kraft, mehr spüren. Löse langsam und wechsle zu einem zweiten Punkt in derselben Zone. Etwas höher oder etwas tiefer. Halte wieder 10 bis 15 Sekunden mit gut aushaltbarem Druck. Dann geh zur anderen Seite und mache dieselbe Sequenz. Erster Punkt. Atmen. Langsam lösen. Zweiter Punkt. Immer mit weichem Mund und ohne zusammengebissene Zähne. Jetzt lege die Fingerspitzen auf die Schläfen. Eine Seite pro Hand. Hier soll der Kontakt sehr leicht sein. Es ist nicht nötig, fest zu massieren. Du kannst einfach einen ruhigen, weichen Kontakt für etwa 10 bis 15 Sekunden halten und dabei ruhig atmen. Wenn es sich natürlicher anfühlt, kannst du einen ganz langsamen Mikrokreis machen, aber mit minimalem Druck. Jetzt gehen wir vor die Ohren, in den äußeren Bereich des Kiefergelenks. Lege die Finger direkt vor das Ohr, ohne festzudrücken. Hier reicht ein sehr leichter Kontakt, bleib etwa 8 bis 10 Sekunden auf einer Seite und wechsle dann zur anderen. Halte den Mund weich und den Kiefer entspannt. Wenn dieser Bereich empfindlich ist, nimm noch weniger Druck. Jetzt arbeiten wir an der seitlichen Wange, unter dem Jochbein. Lege die Finger auf den weichen Teil der Wange und suche einen feinen, aber spürbaren Punkt. Halte einen leichten Druck für etwa 8 bis 12 Sekunden und atme langsam. Dann wechsel die Seite und wiederhole es. Dieser Schritt hilft, die Gesichtsspannung zu lösen, die oft mit dem Zähnepressen einhergeht. Jetzt gehen wir entlang des unteren Kieferrands, auf der äußeren Seite. Lege die Fingerspitzen unter die Kieferlinie, ohne zur Mitte des Halses zu gehen und ohne hineinzudrücken. Wähle einen angenehmen Punkt und halte einen leichten Kontakt für etwa 8 bis 10 Sekunden. Dann wechsle die Seite. Auch hier gilt, sanft arbeiten. Jetzt machen wir einen kleinen Abschlussschritt zwischen Kiefer, Hals und Kehle. Lege eine Hand auf das Schlüsselbein oder den oberen Brustbereich und die andere Hand an die Seite des Halses. Atme langsam ein und sanft aus. Noch einmal. Wenn es sich natürlich anfühlt, kannst du einmal weich schlucken, ohne zu erzwingen. Das hilft oft, Restspannung im Hals- und Kieferbereich loszulassen. Zum Abschluss bring die Hände wieder auf die Wangen oder eine Hand auf den Kiefer und eine auf die Brust. Nimm 2 ruhige Atemzüge. Atme normal ein und langsam aus. Lass den Kiefer schwer werden. Lass den Mund weich. Wir müssen keine große Entladung erzwingen.
Wir wollen einfach den Tonus senken und etwas Spannung loslassen. Perfekt. Das ist ein Abendprotokoll mit Psychopunkten, um den Kiefer zu entspannen und stressbedingtes Zähnepressen zu reduzieren. Du kannst es abends vor dem Schlafengehen nutzen oder immer dann, wenn du merkst, dass der Kiefer zu aktiv oder angespannt ist. Denk immer daran, klarer Druck, aber gut aushaltbar. Und am Kiefer gilt das ganz besonders. Arbeite sanft. Bis bald.